Nicolas Spirig-Hug, ich stelle dir in 90 Sekunden viele Fragen. Du antwortest so schnell und ehrlich wie möglich. Wenn etwas nicht passt, weiter sagen. Mit wem würdest du gerne mal die Rolle tauschen? Mit meinem 4-jährigen Sohn. Welches ist dein grösstes Laster? Ich esse ein bisschen viel Schoki. Welche Disziplin sollte man beim Triathlon streichen? Keine, es wäre ja kein Triathlon mehr. Man könnte sie auch ersetzen. Mit welcher anderen Disziplin? Wir nehmen Klettern noch dazu. Welches ist denn der beste Sport, der nichts mit Kondition zu tun hat? Skifahren, Klettern, Kanu, einfach immer kurz, dass es keine Kondition braucht. Was kannst du überhaupt nicht? Tanzen nicht so gut. Wer war dein Vorbild, als du noch ein Kind warst? Mein Bruder. Lieber ein Triathlon ohne Schuhe oder ohne Schwimmbrille? Ohne Schwimmbrille. Lieber kein abgeschlossenes Jurastudium oder keine Olympiamedaille? Kein abgeschlossenes Jurastudium. Welches ist dein Lieblingsflachwitz? Ich erzähle keinen Witz. Welches war der grösste Fehler deiner Karriere gewesen? Ich schaue zurück und finde, es war mit Fehlern gut gewesen. Was ist dein aktuelles Lieblingslied? Leider schon durch.